mit romantischen Rosen verziert, werden deine Nägel im Nu zu verführerischen Hinguckern. Hier zeige ich dir eine verspielte Variante mit dem angesagten Rose Romantic Trend. Bereite zuerst deinen Fingernagel wie gewohnt vor, indem du die Nagelhaut mit dem Lavini Cuticle Pro Pusher zurückschiebst. Mattiere den Nagel anschließend mit einer Bufferfeile und entferne den Feilstaub. Streiche dann das Lavini Grundiergel Ultra Bond über den ganzen Nagel. Dieses lässt du 2 Minuten im UV-Gerät oder 60 Sekunden im LED-Gerät aushärten. Nun modellierst du den Aufbau mit dem Lavini Fiberglasgel klar und härtest es auch wieder aus. Danach wird die Schwitzschicht entfernt und der Aufbau in Form gefeilt. Die Feilspuren glättest du mit der Bufferfeile. Trage nun das Lavini French Gel Super White auf den ganzen Nagel auf. Nach erneutem Aushärten entfernst du etwas von der Schwitzschicht mit einer trockenen Zellette. Nun tupfst du kleine Punkte mit dem Painting Gel Black und einem Swirl auf. Lass dabei vorne rechts und hinten links etwas Platz für die folgenden Tattoos. Ungleichmäßig oder falsch aufgetupfte Punkte kannst du ganz einfach mit dem Cleanerstift entfernen. Nach dem Aushärten trägst du eine ganz dünne Schicht Lavini Fiberglasgel klar auf die freien Flächen auf. Jetzt legst du die Airbrush Tattoos Nummer 30 in ein mit Wasser befülltes Gefäß, bis sie sich von der Trägerfolie lösen. Verziere dann jeweils ein Tattoo auf den freien Flächen und schneide überstehende Ränder einfach ab. Versiegele den Nagel nun mit dem Carbon Colors Topcoat. Auf die Nagelmitte legst du nun noch ein Steinchen aus dem Stass Display Luxury in das noch feuchte Gel. Lass dann ein letztes Mal aushärten und entferne die Schwitzschicht mit Cleaner. So einfach kannst du dir ein romantisches Rosendesign auf die Nägel zaubern. Viel Spaß beim Nachmachen! Bis bald, deine Vicky. Pretty Nail Shop. Jedes Mal ein Päckchen Glück.